Ausgeschafft Boah, so muss ich das nicht Böse schnell, ja Ey, ich hab dich kriegen gescheitzt, kein Niggel, Alter Ich bin genug, dass du gesperrt springst Boah, ich bin wirklich Oh, komm, wir kriegen Besuch, guck mal Ich hab ihn Schau ich, hinter dir Hier, hinter dir, hinter dir Oh, aua Grimm mal hin im Kaplekken- SS Space Hier, komm, schlapp mal nach unten Hakt nach unten. Mann, ist mein Vollhorst hier. Ein Typ hier. Wo ist er hin? Das ist ja schnell. Gott. Er läuft weg. Okay. Tschüss. Pack mich. Ich muss dann was machen und dann es verpissen. Ja, diese Schmalzfliege hier. Die geht rein. Ich freue mich so dieser Jahreszeit. Die Schmalzfliege ist ein fetter Kacke-Provara. Das ist ein guter Stück. Aber da hinten sollte es sein. Aber da hinten sollte es sein. Da hatten wir ja in der Höhenspeise ziemlich dicht drüber. Hier oben hin. Hoppala. Ah, lockt. Schlimm, schlimm. So rum. Das ist ein guter Stück. Das ist ein guter Stück. Oh. So, dann haben wir das Reichtesverwalt erstmal, glaube ich. Oh, halt. Was? Ah, fertige Bomben kann ich hier auf den Dings echt draufstellen. Und Dynamit auch. Aber das mag ich alles nicht, weil das wird Kevin sich auf den Nagel reißen. Ach, dann ins Regal legen, oder was? Ja. Das geht. Also. Ja. Normale feste Bomben, ja. Ah, okay. Alles klar. Oh, es muss ja geregnet haben. Warum, ist die Welt da voll? Sieht voll, ja. Randvoll? Nö, aber zwei, drei Stunden gehen da raus zu nehmen, ne? Oh, das ist voll. Ja, ich muss einfach draufstellen und warten. Oh. Ah. Es kocht, es kocht, es kocht Tadaa! Zwei Eimer, äh, zwei Teppchen rausgekommen Einmal ein leerer Kocher Und der andere ist Und der andere ist Und der andere ist Ich verstehe das nicht Ich verstehe das nicht Ich zeige euch mal aus Ich kann nicht so sagen, es ist Ich schoge euch mal aus Ich würde mich noch anschauen Das ist wie normal, der Schlager nach dem nächsten Zeck. Hm? Was? So. Das ist gut. es ist es ist er und sind der Bist du auch schon? Ja, alles gut Bist du raus? Okay Okay, dann mal gute Laf, ne? Ja, bis später Bis später Ciao, ciao So, spiel Ben